Kannst du auch auf Mannheimerisch rappen? Kein Problem! Aufpassen langer, tu ne dumm Babbel langer, sonst gibt's Ultra den Hammer und der wust dich vom Hocker, dann ist Ruhe zappen, du schnack, guck mal, ich bin hier groß geworden. Mannem, du wot die Barackler auf de Strohs hocke? Komm mit Eichbomb, Bigs Rapper, krieg ich Schweiß aus Brich, bring da Zeile mit, so wie in neue Eibaukisch. Jeder wisst, dass du ein Hannebambel bisch, ich bin net irgendeiner, ich bin Mannemar, du Fisch!